Vogelphönix Im Garten des Paradieses, unter dem Baume der Erkenntnis, stand ein Rosenstrauch. Hier, in der ersten Rose, wurde ein Vogel geboren, dessen Flug war wie der des Lichtes, herrlich war seine Farbe und herrlich sein Gesang. Als aber Eva die Frucht der Erkenntnis brach und sie und Adam aus dem Garten des Paradieses gejagt wurden, fiel vom flammenden Schwerte des strafenden Engels ein Funken in das Nest des Vogels und zündete es an. Der Vogel starb in den Flammen, aber aus dem glühenden Ei flog ein neuer, der einzige, der stets einzige Vogelphönix. Die Sage meldet, daß er in Arabien nistet und sich selbst jedes hundertste Jahr in seinem Neste verbrennt, und ein neuer Phönix, wieder der einzige in der Welt, fliegt aus dem glühenden Ei empor. Der Vogel umflattert uns, schnell wie das Licht, herrlich von Farbe und herrlich klingt sein wundersamer Sang. Wenn die Mutter an der Wiege ihres Kindes sitzt, schwebt er über dem Kopfkissen und weht mit den Flügeln einen Glorienschein um des Kindes Haupt. Er fliegt durch die Stuben der Genügsamkeit, und Sonnenglanz breitet sich darüber, und die ärmliche Kommode duftet nach Pfeilchen. Doch der Vogelphönix ist nicht allein der Vogel Arabiens. Er flattert im Nordlichtschein über die Eisfelder Laplands, er hüpft zwischen den gelben Blumen in Grönlands kurzem Sommer. Über Falunns Krupferfelsen ist er zu sehen und in Englands Kohlegruben. Er ruscht wie eine gepuderte Motte hin über das Gesangbuch in des frommen Arbeiters Händen. Er segelt auf dem Lotosblatt mit den heiligen Fluten des Ganges hinab, und des Hindumädchens Augen leuchten bei seinem Anblick. »Vogelphönix, kennst du ihn nicht? Den Vogel des Paradieses, das Gesang des heiligen Schwan!« Auf den Tepiskarren saß er wie ein geschwätziger Rabe und schlug mit den schwarzen, hefetrieffenden Flügeln. Über Islands Sängerhaar verglitt des Schwanes roter klingender Schnabel. Auf Shakespeares Schultern saß er wie Odins Rabe und flüsterte ihm ins Ohr – Unsterblichkeit! Beim Sängerfeste flog er durch der Wartburg-Rittersaal. »Vogelphönix, kennst du ihn nicht? Er sang dir die Marseillais vor, und du küßtest die Feder, die aus seiner Schwinge fiel. Im Paradiesesglanze kam er, und du wandtest dich vielleicht fort um dem Sperling zu, der mit Schaumgold auf den Flügeln dasaß. O du Vogel des Paradieses, in jedem Jahrhundert erneut, in Flammen geboren, in Flammen gestorben! Dein Bild hängt in Gold gefaßt in den Sälen der Reichen, und selbst fliegst du verirrt und einsam, eine Sage nur, Vogelphönix in Arabien. Im Garten des Paradieses, da du geboren wurdest unter dem Baume der Erkenntniß in der ersten Rose, küßte dich Gott und gab dir deinen rechten Namen. Poesie – – Untertitelung des ZDF, 2020